Wir haben 3 Kühe gehabt und ein paar Schweine und ein paar Hühner. Und alle Jahre ist ein Kind gekommen. Und dann hat die Schule angefangen und dann war es zur Schule gehen. Das war so circa 3-4 Kilometer, sind wir in die Schule gegangen. Das war eine einklassige Volksschule in Greit. Da waren 80 Kinder in einer Klasse, von der ersten bis zur 8. Schulstufe und ein Lehrer. Aber die Kinder und die Enkelkinder fragen mich heute noch oft, wo hast du das gelernt? So gut waren wir informiert und so gut haben wir gelernt bei den Lehrern. Je suis née dans un village où il y avait un château médiéval et l'école, l'école maternelle à laquelle je suis allée quand j'avais 2 ans, était au pied des tours du château. Alors, évidemment, l'histoire de France faisait partie du quotidien. Dann gab es damals Sommerurlaub, die in der 6., die in der 7. und 8. Schulstufe waren, die haben dürfen von Ostern bis Allerheiligen daheim bleiben, arbeiten helfen bei den Bauern. Und so sind wir in die Schule gegangen, sind heimgekommen, haben was zum Essen gekriegt. Essen gab es nur, was selbst gewachsen ist, weil zum Kaufen war kein Geld da. Aber wir waren recht fröhlich und lustig dabei und die Kindheit war trotzdem sehr schön. Und dann haben wir müssen arbeiten helfen, wenn am Feld ein schönes Wetter war, das Heu einernten, das Getreide einernten und am Abend haben wir unsere Schulaufgaben gemacht. Die waren sehr streng. Ein Fehler, ein Rechtschreibfehler, eine Seite Strafaufgabe, das habe ich heute noch im Kopf. Da waren Kinder, die bis zu 30 Seiten Strafaufgabe haben gehabt in einem Tag, in einer Nacht. Die haben die ganze Nacht geschrieben. Und wehe, es war nicht so. Dann war es zum Schulbleiben. Und das war trotzdem schön. Sind wir zu Fuß 3-4 Kilometer in die Schule gegangen, war sehr lustig. Und das war halt so, es war nicht anders. Ja, die Buben haben müssen helfen in Stall, aber in Stall haben wir genauso müssen helfen. Dann war zum Mist ausführen, das war eine schwere Arbeit, das haben die Buben müssen helfen, weil der Vater war nie da, der hat müssen arbeiten, dass er ein bisschen Geld verdient hat. Und wir haben halt im Garten arbeiten müssen. Wir haben viel Gemüse und Obst gehabt, von denen wir gelebt haben. Ihr habt ja damals noch mit Pferden gearbeitet, oder? Ja. Autos hat es natürlich keine gegeben. Aber wenn ihr zum Markt gefahren seid ihr dann immer mit der Kutsche gefahren, oder wie war das? Wenn wir einkaufen gegangen sind, da sind wir zu Fuß gegangen. Da haben wir alles, was wir braucht haben, umgetragen. Wir haben kein Licht gehabt, kein Strom. Das war alles händisch zum Arbeiten. Der Strom ist bei uns erst in den 57er Jahren gekommen. Und dabei war alles händisch zum Arbeiten und das Petroleum, das wir Licht haben gehabt, haben wir müssen mit den Händen heimtragen. Et il n'y avait aucune séparation entre les histoires et l'histoire des contes de fées, parce que tout était mélangé.
Et c'était tout le village qui était le théâtre où tout se passait. La maison de la Belle au bois dormant, couvert de vignes vierges. Même un jour, sur cette place, ils avaient tendu un fil à travers de la place. Il y avait un type qui avait marché sur le fil. Alors ça, c'était extraordinaire. Mais après la maternelle, où j'étais très heureuse, il y a eu la grande école. Alors la grande école, avec des nouvelles maîtresses, on avait appris à lire, à écrire, à chanter. Dann waren so Zeiten, wir haben müssen 7 Kilometer nach Neumarkt gehen, einkaufen. Und 7 Kilometer haben wir müssen alles händisch heimtragen. Und da waren schon die Zeiten, wo die Flieger, die amerikanischen Jäger und die englischen Jäger überall runtergeschossen haben, wo sich was bewegt hat. Und wie ich nach Hause gegangen bin, ist auf einmal Fliegeralarm. Und jetzt habe ich mir gedacht, was mache ich? Wenn die mich sehen, die schießen auf mich runter. Jetzt habe ich mich über eine Leiten oben und unter einen Baum gesetzt. Ich denke, da bin ich ein bisschen geschützt, aber wenn was runterfällt, ist sowieso aus. Und da sind rechts und links von mir haben sie runtergeschossen. Ich weiß nicht, was sie da gesehen haben. Und auf einmal höre ich durch den Baum runterrauschen. Oh Maria, und mir denkt, jetzt ist aus. Jetzt ist mit dem Leben vorbei, kann man nichts machen. Und dann ein Plumps am Baum. Und das war Gott sei Dank kein Bomben und kein MP-Geschoss. Es war so eine Kugel aus Staniolpapier. Denn damals haben sie auf jeden Baum und überall haben sie Staniolpapier geschmissen. Ich weiß heute noch nicht, für was das war. Das hat wahrscheinlich den Strom und Das mit dem Radio hat es vielleicht was zu tun gehabt, oder was? Den Strom und mit Radio und unterbunden. Weil das war alles für Silberstreifen. Und da unter dem Baum war dann ein ganz fester Knall mit Silberstreifen. War ich froh, Gott sei Dank. Dann war der Bombenalarm vorbei und ich konnte die Heimreise wieder antreten. Elle est royale, hein? Elle danse. Oui. Donc, j'étais à Villiers-sur-Marne, chez les parents de Zizi, où je m'embêtais à mourir parce que Zizi était parti camper avec son copain. Alors, j'ai décidé de rentrer à Paris parce que j'avais ma chambre et j'avais des choses à faire pour moi. Alors, je suis allée là-bas. Je suis rentrée je suis allée à la gare. Et entre la maison des parents de Zizi et la gare, il s'est mis à pleuvoir, un orage, mais j'ai jamais vu ça. Et quand je suis arrivée à la gare, j'étais trempée comme une soupe. Alors, j'avais les pieds sales, j'avais des sandales, c'était l'été. Alors, je me suis lavé les pieds dans la flaque d'eau qu'il y avait devant là-bas, la gare, et je suis montée dans le train.
Et dans le train, il y a une dame qui s'est assise à côté de moi, une vieille dame, et qui m'a demandé si j'étais une artiste. Alors moi, j'étais très fière de lui dire que j'étais une artiste, et elle m'a dit qu'elle avait trouvé que j'avais des beaux tendons d'Achille et que je pourrais bien danser, car elle avait un cours de danse où elle m'invitait à venir. Alors, j'y suis allée, et ça a été le départ, une nouvelle naissance. C'est joli comme tout, comme ça, là. Et alors, on dirait une sculpture. Et alors, je suis allée chez elle, j'ai trouvé que c'était intéressant, et j'ai commencé à travailler avec elle. Tous les jours. Et puis, elle donnait des cours dans un collège qui était à côté des Arts Déco. Et peu de temps après, elle m'a demandé de devenir sa monitrice, ce que je faisais avec grand plaisir. Et j'ai commencé à la suivre dans les conférences, dans les théâtres. Elle était d'une richesse de relations extraordinaire, et elle m'invitait, elle m'emmenait partout. Très bien, écoute. Et puis j'ai appris à connaître les cours de danse. Enfin, je commençais à faire un petit bagage de ce que je faisais. Et puis après, il y a eu cette exposition sur l'agriculture où j'ai fait des bas-reliefs. Alors j'étais très fière de faire des grands bas-reliefs qu'on m'a payés, la seule fois dans ma vie. Et alors après, je suis revenue à Paris et j'ai continué à aller aux Arts Déco parce que j'avais pas d'atelier. Et puis ils en avaient marre des anciens, ils nous ont dit qu'il fallait partir. Alors c'est à ce moment-là que j'ai trouvé la rue Galande et que j'ai commencé à avoir besoin sérieusement d'argent pour faire vivre mon atelier. Alors à ce moment-là, j'avais les décorateurs de cinéma qui étaient là, qui m'aidaient un peu. C'est eux qui ont fabriqué toutes les choses que tu vois dans l'atelier, les meubles aussi. Et alors, entre-temps, j'allais toujours voir des danses avec Madame Hélès, j'allais voir des ballets, enfin, je commençais à ouvrir les yeux sur le monde et pas seulement sur ma petite personne. Et petit à petit, alors, Marguerite Bouguet, chez qui j'allais faire de la danse contemporaine, s'occupait aussi pas mal d'art. Alors, tout ça, ça mêlait dans ma tête, mais sans avoir une idée très, très précise sur qui j'étais, ce que je devais faire et à quoi ça servait. Unsere Nachbarn, da haben sie Kriegsgefangene gehabt. Das waren Belgier. Und einer von den Belgier, der hat immer einen Film gehabt. Und der ist zu meinem Bruder immer gekommen, Apparat ausbauen. Und der hat ihn auch geborgt und wir haben nicht gewusst, dass das streng verboten ist oder was. Wir haben gar nichts gewusst. Und einmal war mein Bruder nicht daheim. Und da ist er wiedergekommen um einen Apparat und die haben mir nichts gedacht dabei und haben nie jemanden gegeben. Und uns hat es noch so gewundert, wir kriegen nie einen Film, dass wir Bilder machen. Und die Gefangenen haben immer Filme gehabt. Und da haben sie ein Bild gemacht, wo der Zierwitzkogel oben war. Da waren 3 Belgier drauf und der Zierwitzkogel.
wir haben uns da auch gar nichts gedacht dabei. Aber der Gefangenenwächter und noch einer von uns, den will ich nicht nennen, die haben sich da ausgedacht, die machen uns jetzt einen festen Hund rein. Die haben die Bilder zu der Gestapo gebracht und haben alles gesagt, dass sie von uns einen Apparat kriegen und dass sie in der Drogerie von einer gewissen Kottmeier Paula die Filme kriegen. Und auf einmal kommt die Polizei zu mir, ob ich die Rina immer bin, sage ich ja. Sagt er, ob ich den Belgier einen Apparat geborgt habe. Sag ich ja. Hat ja mein Bruder ihm auch immer geborgt. Der hat ihn schon oft ausgeborgt. Ja, wissen Sie nicht, dass das streng verboten ist? Na, habe ich gesagt, da haben wir nie was gehört. Sagt er, die machen Bilder aus der Umgebung und das wird als Spionage berechnet. Boah. Da war wieder mal Ruhe. Auf einmal kriege ich einen Brief von der Gestapo von Leoben. Ich muss down und down um die gewisse Uhrzeit unten sein. Ich habe mir noch gar nichts gedacht dabei, weil ich mich ja nicht schuldig gefühlt habe. Und wie die Zeit immer weiter zugekommen ist, dann habe ich schon Angst gekriegt, weil bei der Gestapo hast du nur gehört, das waren lauter deutsche Offiziere, die SS. Und dann sind wir runtergefahren, mein jüngerer Bruder, den haben sie mir mitgeschickt. Boah, und wie ich da reingekommen bin, da hat es anders ausgeschaut. Da sind sie gesessen, die Herren, einer nach dem anderen und die Damen in Uniform. Und die haben nur geschrien und brüllt mit mir. Die haben mir gar keine Antwort geben lassen oder irgendwas. Und dann haben sie gesagt, ja, und wenn es ein unserer Soldat gewesen wäre, dann hätten sie den Apparat wahrscheinlich nicht geborgt. Und weiter. Und die hat gesagt, wir hätten an jeden geborgt, weil wir kriegen keine Filme, habe ich gesagt. Und so hat er sowieso gewundert, warum die immer Filme haben und wir kriegen keinen. Und dann haben sie gesagt, ich komme ins KZ jetzt und wird der Spion wäre jetzt behandelt und so weiter, haben sie geschrien. Und die haben ganz mich dumm gestellt, weil ich keine Ahnung habe gehabt. Ich habe gesagt, das haben wir nicht gewusst. Ja, ich brauche gar nicht mehr helfen, aufs Heim gehen, jetzt komme ich ins KZ. Und mein Bruder, der hat schon geweint vor der Haustür unten, weil ich nicht mehr geheim bin. Und der nächste SS-Mann hat gesagt zu ihm, er braucht nicht mehr warten, er soll gleich heimfahren. Ich komme nicht mehr. Und nach 4 Stunden Kreuzverhör haben sie es da eingesehen, dass ich so weit unschuldig bin, weil die haben geglaubt, ich habe ein Verhältnis mit einem Belgier und weiß ich was. Und ich war da 15 oder 16 Jahre alt. Alors j'avais un Ausweis pour sortir, parce qu'on ne pouvait pas sortir après 9 heures. Alors si tu sortais, il fallait que tu aies un Ausweis. Alors moi je prenais le train et j'arrivais souvent de nuit dans la gare et j'avais 3 kilomètres à faire à pied avec ma valise sur la tête et j'allais chez mes parents. Alors je rencontrais des patrouilles allemandes, je voyageais dans les trains allemands. Tout ça, c'était normal. On ne se rendait pas compte, le front de l'Est, tout ça, on ne savait pas. Und dann ist über die nächste losgegangen, die Filme verkauft hat. Das war die Kottmeier Paula, eine fesche Frau.
Und die hat ein Kind gehabt. Natürlich hat er ja zu der Gestapo müssen und da ist nichts mehr zurückgekommen. Der ist ins KZ gekommen. Und in einem Jahr oder 1,5 Jahr drauf haben sie daheim die Nachricht gekriegt, der ist an der Ruhr gestorben. An wo sie gestorben ist, weiß heute noch kein Mensch, aber der ist halt nicht mehr zurückgekommen. Das war die Geschichte. Je savais que Madame Hélès avait été expulsée par les Allemands de son studio, mais tout ça, ça n'avait pas une grosse importance. Ce qui était important, c'est ce que j'apprenais à l'école et ce que j'apprenais chez elle. 18 ans. À 18 ans. Oui, je ne me sentais pas du tout concernée. C'est petit à petit qu'on a su des choses, qu'il y avait des gens qui avaient été... Par exemple, quand j'habitais rue La Cépède, il y avait une porte ici, c'était ma chambre, mon studio, et en face, il y avait une chambre. Et alors, il y avait un couple qui habitait là. C'était un ancien hôtel, alors chaque chambre avait une personne ou 2 personnes. Et là, il y avait un couple que je ne connaissais pas, à qui je ne parlais pas. Et alors, un jour, dans la nuit, on frappe chez moi. C'était le concierge avec des soldats, pas des soldats, pas des militaires, des gendarmes français. Ils voulaient voir ma carte d'identité. Alors je remonte ma carte d'identité et j'étais française et tout ça. Ils ont dit, c'est pas vous qu'on cherche. Ils ont frappé à côté et la personne en question n'a pas ouvert. Ils ont cassé la porte et ils ont emmené la femme, qui était probablement une juive qui se cachait. Mais moi, je ne savais pas, tu vois. Alors, j'ai su après que c'était le pauvre concierge, qu'est-ce qu'il pouvait faire d'autre, hein? Il y avait la police française qui était avec lui. Il a laissé la porte s'ouvrir, la porte se casser. Et c'est comme ça que j'ai su qu'elle était juive. Et elle n'est pas revenue? Ah, je n'ai jamais revu. Mais, tu sais, on était loin de tout, les rafles, tous ces trucs-là. On ne savait pas. Et les jeunes qui disparaissaient, les jeunes garçons qui disparaissaient, ils n'allaient pas t'écrire pour dire qu'ils étaient cachés. La seule chose, c'est qu'un jour, il y a un... Les freins d'appui à l'extérieur. Voilà, ça c'est pour Marie-Noël ici. Alors ça évolue. Ça s'ouvre comme une fleur qui gratte. Qui rentre dans le milieu. Alors, on va la cacher. Vous allez cacher Clio. Alors, tu essaies de te sortir de là, toi. Au milieu, Clio, au milieu. Tu grandis, et vous descendez. Pendant qu'elle monte, vous descendez.
Bravo. Eh ben, c'était pas mal, hein? Bravo! Très bien, voilà, maintenant vous pouvez vous taper dessus. C'était pas mal, hein? C'était pas mal la compétition, là. Allez. C'était la fin de la guerre, ça. Il y a eu le débarquement, le 6 juin, le débarquement américain en Normandie. Alors, les trains étaient de plus en plus supprimés. Alors, j'ai pris le dernier train pour aller chez mes parents parce que j'avais pas de moyens ni d'argent, ni de vivre. Alors, j'ai pu arriver avec le dernier train, arriver chez mes parents. Et je suis restée là pendant que les Américains avançaient. Mais à ce moment-là, on écoutait la radio anglaise, ici Londres. Et alors, on faisait la guerre avec la radio anglaise. Da waren 3 Frauen angestellt in die Spitäler. Und eine war an der Post angestellt. Und die haben halt Feldbusbackerl mitgehen lassen haben. Anstatt sie weitergeschickt hätten an die Front, an die Soldaten. Weil da hat man ja dürfen, von daheim aus, hat man dürfen Backerl an die Front schicken. Und die haben das halt gemacht, die haben halt gestohlen, wie man sagt. Die andere von Krankenhaus, die hat Leintücher und Polsterüberzüge und halt, die haben halt alles mitgehen lassen. Und die haben sie erwischt dabei. Und die Jüngere, das war ein ganzer Fesche, so 24 Jahre alt, die hat vor das Kriegsgericht müssen und ist zum Tode verurteilt worden. Et un jour, j'étais dans la cuisine de mes parents et on habitait une petite route secondaire, je dis à la fin de la ville, et tout d'un coup, on voit, il y avait des soldats allemands qui s'en allaient tout seuls, parce que les soldats allemands, ils étaient toujours en bataillon ou chantaient, tout ça. Alors on en voyait un tout seul avec un carton à la main. Alors c'était des gars qui fuyaient l'armée allemande et qui s'habillaient en civil dans les champs. Alors un jour, j'en vois un comme ça qui s'en allait. Et il y en avait un autre, il était venu jouer du violon dans le champ qui était à côté de chez mes parents. C'est des choses complètement insolites. Tu voyais un soldat allemand avec son violon qui jouait dans le jardin, dans le champ. Alors on se demandait, tu sais, on ne comprenait pas les choses. Et j'étais dans la cuisine, je me souviens, j'étais en train de faire le portrait d'un gamin qui était notre voisin. Et je regarde par la fenêtre, je vois un tank. Et c'était les Américains. Alors je descends en vitesse, tu sais, à la porte pour voir. Il y avait toute l'armée des tanks qui étaient sur notre route. Et alors je dis à... Je parlais anglais aussi un peu. Alors, les soldats, tout le monde s'embrassait, enfin c'était incroyable. Et alors il y a un soldat américain, je lui dis faites attention parce que la maison d'à côté était occupée par des soldats, des officiers allemands. Alors lui, il prend la tourelle de son char, il vise dedans et il commence à mitrailler. Alors, j'étais affolée, tu sais. Alors, il y a un type qui me tape sur l'épaule et qui me dit « Dites-lui de taper dans cette maison-là, c'est des collaborateurs, c'est ma maison. » Et il s'avérait que c'était un voisin du jardin.
Alors il disait que mon père était collaborateur parce qu'il avait une moto. Il circulait en moto. Alors que mon père faisait des émissions de radio dans la cave, enfin il s'occupait de la résistance et il nous avait jamais rien dit, mon père. Alors c'est comme ça qu'on a découvert les Américains. Et après, comme on était la dernière maison, toute la plaine était occupée par des tentes américaines et des soldats américains. Alors les soldats américains distribuaient des chewing-gums, des capotes anglaises, n'importe quoi. Et tout le monde chantait, tout le monde était content. Enfin, c'était la fête. Ich habe 7 Kinder geboren. Davon war nur einer, der mit 9 Monaten auf die Welt gekommen ist. 2 Buben sind mit 7 Monaten gekommen und die 4 Mädchen mit 8 Monaten. Und der erste, das war der Norbert, mit 7 Monaten geboren. Damals war es gleich nach dem Krieg und es hat gar nichts gegeben, nicht einmal ein Thermophor. Nicht einmal gescheit ein Heimteil oder irgendwas hat man gekriegt. Und der Arzt, bei dem wir waren, der hat gesagt, es gibt kein Krankenhaus für solche Kinder, es gibt keinen Brotkasten. Wenn er stirbt, kann man nichts machen. Und so haben wir 3 Wochen haben wir geglaubt, er isst wohl und er wächst und er ist sehr brav, er bläht nie. Und auf einmal haben wir gesehen, dass er fast nicht mehr schnaufen kann, dass er schon ganz gelb wird im Gesicht. Maria. Jetzt haben wir Angst gekriegt. Die Hebamme war zufällig noch einmal in den Ort, haben wir die Hebamme geholt. Und die schaut ihn an und sagt, Maria, der stirbt schon, der ist verhungert. Und der ist immer schlechter geworden. Also, ich sitze am Doktor gegangen und habe ihm da so was geschildert und der Arzt hat gesagt, wir brauchen uns gar keine Hoffnung machen, der stirbt. Der ist ja zu schwach zum Leben. Und nächsten Tag hat er nur mehr ab und zu geschnauft ein bisschen und ganz gelb war er. Haben wir schon geglaubt, den Tag überlebt er nicht mehr. Und mein Schwager ist dann runtergerannt zum Arzt, der hat gesagt, höchstens ein Herzmittel kann ich euch geben, probiert es. Hilft es nichts, so schaut es nicht. Und der ist runtergesaust, weil da hat ja jeder müssen zu Fuß gehen. Der ist keine ganze Stunde umgegangen, war er wieder da mit den Herztropfen. Und da haben wir ihm müssen alle Stunde 2 Tropfen eingeben. Und wie er das erste Mal die Tropfen hat gekriegt, hat er schon rote Wangen gekriegt. Ist schon besser geworden. Und bis wir haben die Herztropfen eingegeben gehabt, hat er wieder gelebt, aber wie. Da hat er geschrien, Tag und Nacht. Schmerzen hat er gehabt, das hat man gekannt. Er muss wahnsinnige Schmerzen haben. Und der Arzt hat gesagt, nur auf die Sonne, der braucht viel Sonne. Und dabei haben wir ihn wieder verkühlt. Und da hat er jeden zweiten Tag 40 Fieber gehabt. Und wir sind nichts mehr daheim geblieben. Mein Mann hat was beachtet und da sind wir hingezogen. Und die 2 Damen, von denen wir die Wirtschaft abgeachtet haben, die haben gesagt, alles haben wir wollen, aber dass wir eine Leiche kriegen, wenn die neuen Pächter kommen, das haben wir nicht wollen. Und ich habe mir gedacht, das ist blöde Weiber. Der Bub darf nicht sterben, der darf nicht sterben. Und da haben wir alle 2 Stunden müssen futtern und da unten hat es auch keinen Strom und nichts gegeben. Tag und Nacht, alle 2 Stunden futtern und alle Stunden ein Medikament und geholfen hat gar nichts. Er hat geschrien, ich weiß nicht, wie ich das überlebt habe. 9 bis 10 Monate. Und ich gar nicht geschlafen in der Nacht. Alle 2 Stunden habe ich mit einem kleinen Feuerl das Flaschel warm gemacht. Also nicht kein Flaschel, hat er nicht trinken können.
Und Löffel haben wir gefuttert. 2 Löffel voll, alle 2 Stunden 2 Löffel voll. Und so ist es weitergegangen. Und da war auf der Zuhören von der Wirtschaft war eine in der Wohnung, eine alte Zweifel, die hat ausgeschaut wie eine Hex. Und die ist alle 14 Tage runtergekommen, einen Tag arbeiten, für das, dass sie oben die Wohnung hat gehabt. Und wie sie das erste Mal hat gehört, wie der Bursch schreit, hat sie gesagt, gib ihm einen Rum rein ins Flaschel. Nachher schlaft, der geredet hat sie auch wie eine Hex. Und man denkt, so was du willst, wird beim Kind den Rum noch geben. In 14 Tagen ist sie wiedergekommen und hat gesagt, jetzt weiß ich was für deinen Buben. Das musst du aber machen. Geh rein zum Fischer, kauf ein Forellen und leg sie ihm auf die Brust auf. Und lass ihn 24 Stunden um. Wir sehen, wenn du aufmachst, wenn nur die Graten da sind. Und wenn man denkt, ja, das mache ich. Aber was außen ist, das kann nie schaden. Eine zum Fischer und den Fisch geholt, aufgebunden. Und alle haben geschrien, aus mit dem Buben, der stinkt, wir halten sie nicht mehr aus, der Fisch hat so gestunken. Und die haben gesagt, nein, bei Gott nicht, der bleibt jetzt 24 Stunden da oben und die Geschichte hat sich. Und nach 24 Stunden, all das ganze Hauspersonal, alle rundherum gestanden, was jetzt wird sein. Und was war? Die bloßen Graten waren da, der Fisch war weg. Alle haben blöd geschaut und ich selber. Und sie hat gesagt, wenn der Fisch weg ist, hust noch einen, bis der Fisch überbleibt. Und ich gleich geschwind wieder einen Fisch geholt und wieder aufgebunden. Und in 24 Stunden wieder die Überraschung geschaut. Und da war nur der halbe Fisch mehr weg. Der halbe war da. Und der ist in 5 Wochen vorher, hat der Schwiegervater gesehen, wie er noch ganz klein war und geschrien hat. Und Schmerzen. Und in 5 Wochen drauf ist er wieder runtergekommen, hat er nicht mehr gekannt. Hat er gesagt, wo ist denn der Norbert? Er hat gesagt, da ist er. Da hat er laufen Kind, da hat er allerhand plappern Kind schon. Und da war so ein zartes, liebes Biberli. Ganz zart war er halt. Und 5 Brüche hat er halt gehabt. Es war Leistenbrüche, Knorpelbruch und die Fontäne war alles offen. Mais je pense que les guerres ont beaucoup aidé à l'évolution de la femme. Parce que comme les hommes, ils allaient se faire tuer, les femmes, elles prenaient le pouvoir. Par exemple, dans la guerre de 14-18, c'est ma mère et ma grand-mère qui s'occupaient de la ferme. Et elles étaient très capables de le faire. Le frère de ma mère avait été mobilisé à Constantinople et il n'était pas capable. Après, il avait été détruit par l'armée et la guerre. Il était incapable de faire quoi que ce soit. Mon père, lui, par contre, il avait essayé de survivre. Et il était très, très ouvert à toutes sortes de choses. Et il était pas du tout. Et d'abord, il avait une grande admiration pour ma mère, bien qu'il ne la montrait pas. Mais c'est vrai qu'à eux deux, ils faisaient une vraie famille. Et moi, j'ai été élevée dans ce sens-là. C'est-à-dire que chez mes grands-parents, la femme
et le mari, dans la ferme, ils avaient chacun leur rôle et il n'était pas question de juger la femme ou le bonhomme. Ich habe die ganzen Kinder einen Militärarzt gehabt. Er war unser Hausarzt. Und die erste Tochter, die ich gekriegt habe, das war die Ingrid. Und da habe ich Medikamente nehmen, weil sie auch einen Monat zu früh zur Welt gekommen ist. Und die Medikamente waren schon 3 Jahre alt und der Arzt hat gesagt, ich kann sie ruhig nehmen. Jetzt habe ich die genommen und habe eine Medikamentenvergiftung gekriegt. Aber geholfen hat es gar nichts und die Ingrid ist trotzdem den Tag zur Welt gekommen. Aber ich war schwer krank, ich habe gar nichts mitgekriegt, ich war vergiftet von oben bis unten. Und das Gift hat auch an die Ingrid geschlagen. Und wie die 2 Monate alt war, hat sie am ganzen Körper Verunkeln gekriegt. Bestimmt 50 bis 60 Verunkeln. Das waren Löcher, wenn eine aufgebrochen ist. Da habe ich bestimmt 6, 7 Monate kein Auge geschlafen. In der Nacht habe ich die Verunkeln mit warmen Kamillentee so weit gebracht, dass sie in der Früh aufgebrochen ist. Und dann hat die Ingrid wenigstens bei Tag geschlafen und die haben wieder arbeiten müssen bei meiner Schwiegermutter. J'étais à Hydra, j'ai passé l'été à Hydra cette année-là. Et alors, après le 15 août, il y a moins de. Il y a beaucoup, et à cette époque-là, il y avait moins de touristes que maintenant. Mais après le 15 août, il y a déjà moins de touristes parce qu'il y a les grandes marées. Et j'avais toujours des. Alors, pour te raconter une histoire aussi, une parenthèse à cette histoire, je rentre de Grèce et j'arrive. J'habitais encore rue La Cépède à ce moment-là. Le lendemain matin, on me prévient qu'Anatole était mort. Anatole, c'était le Russe qui travaillait chez Madame Hélès, avec qui j'allais me baigner pendant l'hiver, dans la Marne. Et c'était vraiment inimaginable qu'il puisse mourir, parce que c'était un homme invincible, il ne pouvait pas mourir, il était mort. Et il était enterré à l'église russe le surlendemain. Alors il fallait aller à l'église russe, parce que j'étais fâchée avec lui, mais quand même, je me suis dit, il faut quand même aller à son enterrement. Alors on est allé à l'enterrement avec Madame Hélès et tous les gens qu'on avait convoqués. Et la seule personne qui n'est pas venue à l'enterrement, c'est le cadavre. Alors on a fait la cérémonie sans le mort. Dans la fleuve. Et pourquoi? Il y avait la grève des croque-morts. Imagine-toi, ça ne pouvait arriver qu'à lui, une histoire comme ça. Alors, le lendemain, on a refait l'enterrement. Alors, il y avait Madame Hélès, une amie médecin et moi. Et on l'enterrait toutes les 3. Et alors, le soir même, je suis allée aux Ursulines voir un film. C'était un film avec sur le valet maquis, un film allemand. Alors, pendant la projection du film, j'ai commencé à trembler.
je ne savais pas ce que j'avais. Je suis rentrée, j'étais pas bien. Après, ça recommençait presque tous les jours. Et j'ai été voir un médecin qui ne savait pas ce que j'avais. Alors, il m'a fait hospitaliser. Et c'est là il y avait ce jeune étudiant belge qui a dit ça peut être un Kala-Azar. Und so ist es weitergegangen und weitergegangen. Nachher war einmal Impfung. Und ich bin mit der Ingrid zur Impfung gegangen. Und der Arzt hat gesagt, gehen Sie heim mit dem Kind, das impfe ich nicht. Und in ein Jahr drauf hat mir dann die Lehrerin gesagt, der Arzt hat gesagt, Sie werden sehen, die lebt nicht mehr einen Monat. Dann ist vorbei. So etwas habe ich noch nie gesehen. Und da sind wir halt wieder zu einem Arzt gegangen, da hat sie am Hinterkopf hat sie 17 Verunkel gehabt. Und der Militärarzt ist hergegangen, hat ihr ohne Spritze, ohne Narkose, die 17 Verunkel mitsamt die Haare alles weggeschnitten. Sie ist in Ohnmacht gefallen, aber ich habe mir nicht helfen können. Ich habe mir gedacht, wenn ich sie will am Leben erhalten, muss ich alles tun, was der Arzt sagt. Und dann hat sie unter den Arm ein Verunkel gekriegt und die ist nicht aufgegangen und nicht aufgegangen. Und bin ich wieder zu einem Arzt mit ihr, die hat er dann aufgeschnitten und hat ihr eine Penicillinspritzen gegeben. Und von der Penicillinspritzen angefangen hat sie keine einzige Verunkel mehr gekriegt. Und heute, wenn man sie anschaut, hat sie am ganzen Körper Strichel, wo alles Verunkel waren. Là, cette maladie, ça consistait la nuit à trembler, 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 et après à transpirer, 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 et avoir 40 de fièvre. Et alors j'avais 2 millions de globules rouges et 1000 globules blancs. Et tout le reste était à l'envers. Alors c'est là qu'il m'a dit, il faut faire une ponction sternale. Et alors moi je lui ai dit, si vous voulez faire une ponction sternale, est-ce qu'il serait possible de faire la recherche du Kala-Azar? Oh, il m'a dit, si ça peut vous faire plaisir. Alors il rajoute en bas de l'ordonnance, Kala-Azar, recherche du Kala-Azar. Alors je suis revenue ici où ma mère était là. J'ai dit, tu fais ce que tu veux avec l'ordonnance, moi je fais plus rien. Alors elle est allée à la place Maubert, là au centre d'orientation, et ils sont venus le soir même, et ils m'ont piqué, etc., coupé, ponctionné, tout. Alors il y avait un médecin qui, avec son aiguille, il me transperçait l'os, et tout d'un coup il dit « Ah, l'aiguille s'est cassée !» Il avait de la sueur, il n'avait pas l'habitude probablement. Et puis c'était sur un lit, alors je voyais la tête du médecin qui faisait des grimaces, et il avait la sueur qui perlait sur son front. Enfin bref, le lendemain j'avais le Kala-Azar. J'avais sie nachher. Meine Erstkommunion, bitte. Du bist da dabei, darum ich suche um meine Brüder und finde sie nicht und so sehe ich nichts. Da, die Summenhäusl noch so, ja. Die Bankermühl, alte Moos machen, da noch nichts. Da noch nichts. Das gehört da, wo er wenig verewigt. Das ist ein Christel, sein Grab in Russland. C'est un moyen de passer de l'état physique de l'être
qui en soi n'est pas très intéressant, vers autre chose. Par exemple, manger, boire, dormir, travailler, c'est très ennuyeux. Il paraît qu'il y a l'amour, mais ça c'est encore autre chose. Mais ce qui est important, c'est que avec les choses artistiques, on devient quelqu'un d'autre. Allons savoir comment le dire. L'intuition et le désir de création est beaucoup plus important que la connaissance. Parce que si on a une envie de créer, une envie de sentir les choses, on n'a pas besoin de les connaître. Elles viennent vers toi. Alors que quelquefois, il y a des gens que je vois, par exemple, dans les danses nouvelles, les hip-hop, ou les jeunes garçons qui dansent dans la rue, ils sont quelquefois géniaux. Ils ont tellement une énergie à dépenser qu'ils le font spontanément. Alors qu'un danseur classique, il aura toujours envie d'être parfaitement comme on lui a appris. Et il devient un technicien sec. Et il faut que ce soit déjà un très très grand artiste pour arriver à sublimer justement tout ce qu'il a appris. Der Krieg war aus und man hat gar nichts gekriegt. Nur alles auf Marken. Zucker, Mehl, Kleidungsstücke, Schuhe. Für alles es müsste Marken geben. Und du hast die gewisse Anzahl Marken gehabt und wenn die gar waren, Zigaretten haben sie nur auf Marken gekriegt. Aber dafür haben wir Kunstdünger und Spritzmittel von Amerika gekriegt, haufenweise, gratis. Und da hat die Weltversauerung angefangen. C'est que on a autre chose qu'un cerveau, autre chose qu'un cœur, autre chose qu'un corps, et c'est ce truc-là, ce truc insolite qui vous aide à vivre. À mon avis, si on n'a pas ça, la vie ne vaut pas la peine d'être vécue. Jeder Bauer hat reingehauen, was gegangen ist. Gewachsen ist es doppelt und dreifach so viel geerntet wie früher. Aber kein Mensch hat was gesagt, dass das schadet. Sogar die Bäuerinnen im Garten haben Kunstdünger gesät und die Ernte war groß. Das ist erst viel später draufgekommen dann. Alors, ils sont éduqués par rapport à leur culture familiale ou nationale ou religieuse, mais ils ne sont pas éduqués en profondeur par rapport à eux-mêmes. Et ce que je pense faire, moi, c'est les structurer autour de leur propre sensibilité, de se découvrir qui ils sont et qu'est-ce qu'ils peuvent faire avec leur énergie, leur sensibilité. C'est ça qui est important. Dann in den 57er Jahren haben wir einen Strom gekriegt. Und mit dem Strom haben wir eine Waschmaschine gekriegt und eine Gefriertruhe. Das war das Erste, was wir dann gekriegt haben. Und bis dorthin haben wir alles händisch müssen machen. Die Kinder waren in der Schule, die Buben waren in der Schule. Weiter weg, die sind nur 3-mal das Jahr heimgekommen. Und die haben eine Pinkelwäsche gebracht, so wie zu Weihnachten. Habe ich mir von Arzt der Tabletten geholt. Die hat Reaktion geheißen, das weiß ich heute noch. Da habe ich keinen Schlaf gekriegt. Da habe ich 3 Tage und Nacht durchgearbeitet. Dass die Wäsche alle gewaschen haben
Und das wieder trocken war bis zum Fahren. Und langsam, langsam ist dann alles besser geworden. Am Feld sind die Maschinen langsam gekommen. Zuerst haben wir alles müssen mit der Hand da nach ihm. Dann ist eine Maschine gekommen, die schon Pinsel gemacht hat. Dann war bis zum Schluss halt, dann ist der Mähdrescher gekommen. Und in der heutigen Zeit ist in 3 Tagen die ganze Wirtschaft zusammengearbeitet. Weil da werden die Siloballen gemacht. Heute haben sie es viel schöner. Par exemple, quand je les fais marcher, quand je les fais courir, quand je les fais se rouler, ils ne sont plus eux-mêmes, ils sont quelque chose d'autre. Et ils rejoignent un monde dans lequel il y a une certaine harmonie, un certain équilibre qui est, à mon avis, inexplicable. Früher hat es sowas nicht gegeben am Bauernhof, dass die Kinder studieren oder in eine Schule sind gegangen, weil das Geld nicht gelangt hat. Und dann hat man eine Studienbeihilfe gekriegt und eine Schulbeihilfe. Und meine Mama wollte trotzdem nie, dass die Kinder was lernen gehen. Die hat gesagt, sie sollen alle daheim bleiben. Und dann haben wir die Kinderbeihilfe und haben wir Leute zum Arbeiten. Und zu mir sind die Lehrer immer gekommen von der Hauptschule und haben gesagt, den musst du studieren lassen. Der hat die Sache dazu. Und den musst du auch studieren lassen. Und so habe ich mich voll für die Lehrer einnehmen lassen und habe auf meinen Mann nichts mehr gehört. Und dann hat er auch Ja gesagt dazu. Dann haben wir die Kinder studieren geschickt. 16 Enkelkinder habe ich, wo die meisten die ersten Lebensjahre bei mir verbracht haben. Und jetzt habe ich schon 8 Urenkel. Die sind nicht mehr so viel bei mir, weil die haben schon eine eigenen Großeltern. Und die wohnen allein nebenan, neben dem Haus, neben Wirtschaftsgebäude. Und zu Weihnachten und in die Ferien und zu Ostern kommt halt der ganze Schwung heim, wo ich mich freue. Und für die ich noch immer kochen kann, wo ich immer die Kraft noch habe, dass ich. Und da danke ich unseren Herrgott und hoffentlich bleibt es so. Ich möchte nicht, dass meine Kinder auf mich schauen müssen. Da bitte ich unseren Herrgott. C'est-à-dire qu'on s'intéresse à tout et on ne s'intéresse à rien. On sait ce qu'il faut. On a des normes et des barèmes pour être un bon musicien, un bon technicien, et puis savoir ce qu'il faut faire. On devient trop savant, moins intuitif. Und die haben auch nie aufbegehrt, wie die Kühe alle weggekommen sind und so. Ich sehe voll ein, dass der Bauer muss tun, wie es heute besser geht. Mhm. Und ich sehe auch mit der EU und ich hätte nie geglaubt, dass ich das Computerzeitalter noch erlebe. Das war für mich ganz was ich nie begreifen und verstehen werde, habe ich mir überdenkt. Aber heute, wenn ich einen Kurs mache, konnte ich es auch. C'est pas facile à expliquer ça. Quand on regarde les grandes périodes
de sculpture, c'est toujours, c'est pas la lumière qui creuse la sculpture, c'est la sculpture qui met en valeur la lumière. Oh nein. Die Leute sind nicht glücklich, die sind überhaupt nicht zufrieden. Es muss Luxus über Luxus sein. Und jeder nimmt Geld auf, damit er ja nichts versäumt oder damit er nicht von anderen zurückstehen muss. Und ich vermisse ganz arg, dass es gar kein gescheites Lachen mehr gibt auf der Welt. Weil jeder schaut griesgrämig drin und da war früher viel lustiger, wenn wir nichts haben gehabt. Da waren wir lustig. Und haben wir ein bisschen was gekriegt irgendwo, haben wir eine große Freude gehabt. Heute hat keiner mit nichts erfreut. Ein Kind, wenn es Geburtstag hat, was gibst du ihm? Sie haben alles. Wir, wie wir Kinder waren, haben eine Mundharmonika gekriegt zu Weihnachten. Und das war für uns ganz eine große Freude. Und das ist aber bei den Kindern heutzutage auch so. Gibst dir eine Briegel, eine Steine, einen Sound, spielen sie viel lieber als wir mit den gemachten Klumpertalen. Oder gehst mit denen in den Wald und zeigst dir die Ameisenhaufen. Die kleinen Kinder sind voll interessiert dafür. Und das waren meine Enkelkinder alle. Wir haben die Viecher und die Ameisenhaufen und die Mauslöcher und alles haben wir ergründet. Ja, da hat die Lea gestern gesagt, dass sie irgendwie jede Zeit so quasi, dass du glaubst, dass jede Zeit ihre eigenen Herausforderungen hat oder so und dass du das gut verstehst, dass die Kinder halt ganz anders leben und sie ganz andere Fragen stellen oder so. Ich bin mit der Zeit immer ganz gut mitgekommen. Mit dem Fortschritt und mit allen. Glaubst du, gehen so Leuten wie mir